hatte ein erstes Date auf einem Hochsitz mitten im Wald. Ah ja, okay, erzähl mir mehr. Er hat erzählt, dass er nebenbei Jäger ist und dass er auch am nächsten Tag jagen gehen will. Ah, der Mann macht's richtig, der setzt Prioritäten. Er hatte komplett seine Jägersachen an. Er hatte sein Gewehr und sein Messer und so dabei. Und Schwarzwaldwässerle bestimmt auch, oder? Weil sonst ging sowieso nichts. Und wir saßen dann irgendwie 4 Stunden auf diesem Hochsitz. Ach du Scheiße, ja, jetzt ist mal alles klar. Es war arschkalt, aber da ist nichts draus geworden und ich denke mir auch so, Ja, das musst du mir nicht erzählen, dass da nichts ging. Wenn du Schwarzwaldwässerle nicht ausbringst, was soll dann auch kommen? Kleiner Spaß, setze ein. Auch bei euch funktionieren sie ja hervorragend. Damit deinen Jagderfolg steigern, auch jetzt Schwarzwild, Böcke bestätigen, einfach mehr Spaß und vor allem dann auch Anblick haben, wenn es drauf ankommt.